Das ist eine richtige bayerische Sache. Wir haben ihn zuvor noch nicht kennt, aber ist total schön. Respekt. Die Leit zum Unterhalten is heit gar nimmer so leicht. S Niveau, des muss schon passen und die Witzerl net zu seicht. Sehr gut. Hat mir gefallen, wirklich. Einwandfrei. Es ist grad bei einer Ehe, du musst halt damit rechnen, wenn du Pech hast, die kann Jahre dauern. Aber gut, malen wir mal einen Teufel nicht an die Wand. Nein, es ist echt so. Also da kann man wirklich sagen, der hat Humor, der Mann. Habt ihr im Leben schon mal irgendwas gemacht, wo ihr euch dann danach gedacht habt, Mensch, da hab ich mich jetzt ganz schön zum Deppen gemacht? Gell? Schon deprimierend, gell, wenn du das siehst. Ja, aber ihr müsst euch schon zusammenreißen, gell? Ich bin genau bei diesem Lied schon mal herumgestanden und hab ein offenes Hosendirndl gehabt und die Leute, die lachen und brechen ab und ich weiß nicht, warum. Das passiert mir nimmer mittlerweile. Dei merken. Dei ja draufsteigen. Also gut. Wo die Sauferei und der Stripperin, 5 Kilo Leberkas im Ofen drin, der Kühlschrank voll Bier und eine gescheite Musik. Junggesellenabschied, jetzt hat's aber richtig drin, ne? Ja doch, das war so, vor allem die Frauen haben dann nicht gewusst, wie sie sich aufführen sollen, und dann han BHs auf die Bühne geflogen. Ja. Muss ich auch dazu sagen, das war damals ein Auftritt im Bürgerheim. Kruzifix, ich wär beinahe erstickt, verstehst? Wenn der Zirkus Krone auf die zufliegt, weißt das? Wenn du einfach mal Stress hast, wenn dir der Kopf raucht, weißt, dann denkst einfach an dieses Lied, was ich euch jetzt vorspiele, und du wirst sofort sehen, bringt auch nichts. Ja, weil er gut ist. Wirklich hervorragend. Da werden wir noch mehr von dem hören. Also, pfiat eich, servus. Ihr wart super, danke.